Tja, dass ich da dieses Live-Video sich mal wieder feiern lässt, habe ich mir gedacht, mache ich noch mal ein kurzes Update. Also, dieser Tag war heute einfach gestört. Einfach nur gestört. Und ich habe mir vorher noch gedacht, dass dieser Tag einfach irre wird. Konnte schon die Nacht deswegen nicht schlafen. Oder nicht richtig zumindest. Es war einfach, es hat alles übertroffen. Das Haku sah genauso aus. Okay, gut. Hatten ein paar Startprobleme. Erst sprang der Motor nicht an, dann sprang die Lucy aus dem Anhänger. Da haben wir noch die Wände hochgezogen. Beziehungsweise der Verkäufer. Das ist brutal. Ich muss nochmal Danke sagen. Das ist einfach. Wenn ich ihn nicht gehabt hätte, wäre Abteilung Haku heute definitiv noch nicht so weit gewesen. Und es wäre einfach zu schade, weil das ist echt so ein geiles Teil. Ich hoffe ja mal, dass das Live-Video irgendwann nochmal on-kommt, dass die es irgendwann mal fertig schaffen. Das ist echt ein geiles Teil. Und jetzt komme ich auch endlich mal vorwärts. Besonders der Gedanke, mit den Autodoktoren nach Köln zu fahren. Ich weiß, das ist immer. Das klingt nach einer übelste krassen Nummer. Ich weiß ja nicht, ob ihr die kennt, aber die Autodoktoren haben bestimmt auch fast 300.000 Abonnenten. Die sind doch für jede Scheiße zu haben und ich bin ja auch der große Fan drüber, weil das sind noch so richtige, wie sie halt so heißen, Doktoren, ne? Also die können wirklich noch, die können ihr Handwerk. Und deswegen finde ich die Typen einfach so geil und der Holger, naja, ich habe genauso einen Clown gefrühstückt wie er, also ich find's einfach geil. Ja, besonders könnte man darüber noch ganz schnell ganz viele Leute noch dazu bekommen, weil die haben bestimmt auch noch gute Menschen als Abonnenten. Und das zählt doch. Also, in dem Sinne, ich genieße noch ein bisschen das Lagerfeuer. Ich hoffe, ihr habt auch eine schöne Zeit. Bis demnächst. Peace out.